Und ich weiß nicht wieso, am Tag, wo ich ihn nochmal kontrollieren bin, habe ich einfach nochmal wollen anschauen. Und dann merke ich auf einmal, Scheiße, das ist Zeug von vor einem Monat. Wieso zeigt es mir jetzt März an? Wir sind am 4. April. Oder da, Ja, eben der. Und ich so, okay, fahr ich nochmal überprüfen, ihr Wichsers, weil an dem Tag habe ich gesehen, es ist für heute. Ich war voll happy gewesen. Auf einmal überprüfe ich alle, null. Ja, nein. Nicht voll ja, aber eben. Ich weiß auch nicht, wieso mir das Internet auf Oh, Scheiße. Falsch angezeigt hat. Ja, weil ich hurensöhniges Drecksnet. Ja. Weißt? Und wirklich an dem Tag schon nur die 25 Stutz Drecksverfickte hätte ich gut können brauchen. Ja, das glaube Zum ich. Glück kann ich auch mit dem Geld. Das hat mich motiviert, kann morgen früh schon arbeiten. Ich kann mir mein Billett kaufen, einen Kaffee nehmen und Ziggis. Oder? Und ich bin schwarz gefahren an dem Tag, keine Ziggis, bis ich in der Arbeit Vorschuss genommen habe. Und voilà, ja. Hammer. Hammer. Scheißen. Und damit, Leute, herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von Dauntless mit mir, dem Baba J. Mit dabei haben wir Green Smoker, was geht? Heute 4 fucking 20. Ja, Mann, es ist der 4. April, der offizielle Weltkiffertag. It's 420, bitches. Yeah! Ja, Mann. Und darum sehe ich heute so wunderbar gut aus, so für euch extra, so mit so cool Käppli und so, weißt du, und so coole Brille und voll der Stoner, Mann, voll Gangster-Shit, weißt du, Alter. Richtig Muss ich auch Baba grad und so. schauen. Hey. Übel, Alter, übel. Damn. Und, Leute, ist jetzt so, wir sind jetzt da und ich smoke erstmal eine Runde da, so, weißt du, da, voll Bong. Und dann, Leute, dann gehen wir zurück nach Ramsgate, weil ich bin eigentlich nur da reingegangen, zum Schauen, wo ich am besten bei Dauntless kann Kamera positionieren. Und der beste Ort bei Dauntless zum Kamera positionieren ist da, Bitches. Yeah. Damn. Ja, voll. Da muss ja Damn. Nicht die Belästigungen sehen, die wir ihm schreiben. Ja, Mann, ganz genau, Alter. Dann kann ich dort einfach, weißt du, so, genau da, so da jetzt hinter mir, weißt du, so, wenn wir jetzt so da, so mal da hinterher langt, so, weißt du, wenn ich jetzt da so hinterher lange, da hinten kann ich so den Text fingern. Und wenn ich jetzt da den Text so am Fingern bin, dann sehen die, dass ich einfach cooler bin als der Text, weil der Text wird gefingert und ich bin der, der fingert. Ja, Mann. Also der Text ist meine Bitch, haben ihr verstanden? Ja, Mann. Okay, gut. Also, jetzt, wo das geklärt ist, würde ich sagen, zurück nach Ramsgate und dort ladet wir unseren Kollegen der Smoker ein. Ja, Mann, weil Green Jay und Green Smoker sind Green Team. Bam. Und gut, der Green Dragus gehört noch dazu, so. Aber der ist halt gerade noch nicht online. So, ja, Mann. Ramsgate. So. Hübsch. Ich sehe gerade, dass ich da im Dauntless ein Road Reaper heiße. Was? Ich heiße AN N I Klausle Road Reaper. Ich heiße doch schon Road Reaper. Eben, darum bin ich Klausler. Oder ich weiß doch auch nicht, ich habe, glaube ich, nie gewechselt, da was Epic angeht. Okay, komisch, komisch. Aber dass du auf den Namen Road Reaper gekommen bist? Ja, nein. N, A, N, Klausle Road Reaper mit Bindestrich am Boden. So, wie, so, nur Assistent, nicht echt, Road Reaper. Bist du jetzt in Mission oder? Ich bin auf dem Weg nach Ramsgate. Aha, ah, okay, cool. Yes. Eben, ich bin kurz reingegangen, um da überprüfen, wo es am besten ist. Und auf allen anderen Seiten zeigt es mir Zeug an, die ich prinzipiell sehen sollte. Guck mal, den Text können wir auch fingern. Wieso tust du das? Ja, weil Text fingern gut. Der Text zeigt bereits, yeah! Oh, ich sehe gerade, ich bin ja voll durchsichtig so. Okay, Moment, ich muss da kurz etwas anderes. So, ihr kommt da kurz blaues Bild über. Und da muss ich auch schnell. Ist ein bisschen unbequem so. Gut, besser. So. Und falls habe ich vorher gerade zwei Fotos geschickt da von einem Charakter, den ich gesehen habe. Okay, Ist da im Gruppenchat. Okay, schau ich dann mal noch. So, jetzt muss ich da aber kurz Übertragungseinstellungen, erweiterte Einstellungen. Dann Videokamera, so, und Transparenz absetzen. So, gut. Ja, Mann, besser. So, bin ich da ein bisschen weniger durchsichtig. Läuft. Ja. So. Oh, dafür ist alles verschwommen jetzt. Hä? Was? Bei dir? Ja. Okay. Nein, beim Stream. Im Stream. Ah, jetzt ist es wieder scharf. Oh, Ah, gut. okay. Eben. Okay, super. Ja, jetzt So. habe ich eben den Trick gefunden, wenn es auf einmal unscharf wird, ein bisschen retour spulen und wieder zurück auf live spulen. No, voll. Mit Glück läuft's wieder. So, gut. Weil ich Okay. muss sagen, es sind Leute, die mich streamen mit ihren Auflösung. Man kann das nicht anschauen und Ja, das. schon. Ja, ich gebe mir Mühe, da meine Einstellungen hoch zu behalten. So, in Gruppe einladunisieren. Was geht? Ciao. Ja, Mann, da ist Superhelden Jay wieder am Stiesel, Alter. Stieselig, stieselig. Yeah. Das Einzige, was stört, ist das Cap. Ja, mein Cape ist cool, Alter. Lass mein Cape in Ruhe. Ich bin Super Jay, ich habe ein Cape. Super Jay, Super Jay. Und wehe ihr sagt, es ist super gay. Dann komm ich und schlag neu und schrei dabei, yay. 420 bitches! Hui! Hast du Einladung nicht bekommen? So, Jetzt? super. Hat er nochmal eine geschickt gerade. Okay, cool. Yeah, Gruppe beigetreten. Okay, wenn wir Brandeskalationen oder? Ah, wir nicht wollen die Prüfung probieren. Aha, ja, ne, stimmt, voll. Wir haben ja wollen die Prüfung, voll. Also gehen wir die Prüfung probieren. Jagdgründe, Prüfung. Und da Luftschiff rufen. Es kann jetzt ein Zeitchen gehen. Ja, kommen noch andere dazu, oder? Ja, voll. Ja, ich bin alleine nicht genug gut für den. Also, nur das Zweite meine ich. Ich weiss nicht, ob du da wirklich Oh, ja. reissest, Das ist wenn ich da dir nicht kann helfen. 600. Ich bin Waffenstärke 550 mit Rüstung 550. Das wird hart. Same. Schon da, wow. Schnell gegangen. Okay. Ja, gut. So sei es denn nun, Alter. Hoppala. So, möge der Rauch nun komme in meine Lunge. Zum vollen Wohl. Dankeschön. Super Voll Sache. Zum vollen Wohl, nein, zum Wohle voll. Genau. Zum Bongen voll. Foi, foi. Ja, der andere Level 15. Nein, sorry, wir können gerade wieder raus. Du hast ja kein Level 20er. Ich bin besser als Level 20. Schon mehr. Egal, das sind die Prüfungen. Ja, ich kann auch Bruder, extra Mühe. Waffenstärke 550, willst du mich anficken? Bist du besser? Das kannst du mit Pistols und Speer nicht vergleichen. Oder ist das gleiche wegen der Power? Du siehst den Stream, oder? Ja, bei mir zeigt es einfach immer mit Waffen und Dings verschiedene Werte an. Aber eben, meine sind noch nicht Prestige 2. Jetzt gehen alle los, ich kann nicht mal können meine Tränkli nehmen, Jungs. Chillt Leben. Ja, das ist Zeitprüfung. Ja, Überleg. die fängt erst an, wenn wir losgehen. Sobald du in der Arena ankommst, fängt die Zeit an. Ich muss langsamer laden. Geh weg, ich muss aufstehen. So, Aha, oh, ich hätte schon gerade wieder alles gut, ich bin dort so blöd in der Heilpfütze drin gelegen. Oh, Scheiß Viech. Oh, das ist blöd gelaufen. So, da. Ja, deine Mutter ist eine schwule Nutte, Alter. Ich hasse die Drecksköte. Mann. Me down again. Sorry. Hündli. Elend. Achtung, Ja, der Wichser ist auch gerade da. das Viech, gell. Dankeschön. Oh, das ist blöd gelaufen. Mann, ich hab Ach, komm on. Wow, what the heck? Also, bin ich direkt. Oh, ich stehe. So, jetzt jeder Trank gesoffen. Wäsche! Auto heilig! Down easy, down easy. Ja, Teamgeschwindigkeit. Teenager. Oh, ich jetzt aber auch. Über. Los, ich bin kaum am Boden. Ah. Easy. Das Viech nervt. So. Autsch. Ach komm. Dein Mutter, das krebsige Gefäß. So viele. Schön. Aua. Yeah, hör mir beide auf einen Schlag weg. Schön. Oh. Ah, der Wichser, was grad so viel Leben. Nein! Ah, damn, bin down. Kille, Schön. Oh Mann, der macht schon viel Schaden. Ja, Egal, schon. wieder Auto-Healing. Ich habe wieder Trank genommen. Ah, der Wichser. Ah, wieder down. Schön. Oh, der Wichser. Oh, du bist da oben. Gut. Der Wichser hat seine Hörner wieder. Und da hat es noch keine Spritzen, ne? Oder, Doch, doch. oder schon? Oh, da hast du noch Spalt. Ich habe jetzt noch einen Trank. Ich brauche das Lebensteil. Ah, der Wichser, klar! So. Nice. Oh, wir sind zwei Zuschauer. Grüezi. Ja, ich bin da. Egal. Ah, sie. Hat nur noch ein Viertel, den schaffen wir. Okay, voll easy. Ah ja, voll, nur noch ein Viertel, nice. Gut, ich stehe auch Ich will aber nicht den Schwanz ab. Abhimmeln das Zeug. Ja, Mann. Ah, dort hinten ist er. Aua. Nein, jetzt hat er so einen scheiß Hat mich Köder verwünscht, hat mich verwünscht. Komm ich grad. Oh, sie hauen aber schön drauf. Mann, jetzt wieso liegt der so lange am Boden? Nur wegen einem kleinen Köder. Achtung, Achtung! Ist das nicht... Ich bin kurz unsichtbar gewesen. What the heck? What the fuck? Ich habe mich selber Ecke nicht gesehen, bis ich da aus der Wiese gelaufen bin und dann im Wasser. Er greift da nochmal an. So, Schnell die Turne. Ja, ich habe da nochmal einen Autoheiltrank. Der ist drauf. Nein! Oh, der ist egal. Nice. Au. Oh, geil, haltet der genau da. Und jetzt? Jetzt braucht er wieder so Ewigkeiten zum Oh, Aufstehen. ficken. Ein kleinen Köter hier. So, wo? Ah! Dude! Concentration Modus 9000! Au. Nein! Concentration Modus failed. Gracias, Señor. Ist der jetzt gerade wütig? Okay, ich mach E-Trank. Nein, er hat mich gekillt. Mein letzter Trank. Perfetto! Yes! Ho! Ho, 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 ho! Yeah! Und wir beide sind Low Level gewesen. Okay, dann Und ich knuddle da noch zum Abschluss Ah. mit einem Hündli, wie es aussieht. Yeah. Aber zum Glück ist das ganze Team Rang E, also bin nicht nur ich. Yeah. Ei, ei, ei. Aber immerhin Low Level gekillt. Yes, sir. Also zwei Stufen haben wir erreicht. Yeah. Ja, gechillt, gechillt. Das heisst, es gibt 200 Marken für dich. Dann grad Dreieck erneut versuchen, oder? Gibt dann halt einfach keine Marken mehr, gell? Ah, dann sind die bringt weg. Ja, weil also wenn wir jetzt nochmal genau das Gleiche schaffen und nicht unter 5 Minuten, dann bekommen wir nicht nochmal 100 Marken. Aha, ja, wir haben ja jetzt etwa 10 Minuten gebraucht. Die 100 Marken können wir ja nachher noch formen, falls. Nur die zwei ersten sind jetzt weg, wie du Ja, vorher voll, gesagt hast, oder? genau, voll. Okay. Nein, dann mache ich mal jetzt die Jagd verlassen. Okay, fahren wir das. Ja, das andere Ich glaub, machen wir dann am besten, wenn der Argus noch da ist. Aber ja, läuft. So, gut. Ja, dann muss ich jetzt das so oft farmen, einmal pro Woche. Um die sir. 1000 bekommen für die exotische Gun. Ja, und wenn du jetzt jede Woche halt die 300 würdest bekommen, wäre jetzt halt gleich 4 Wochen, wo du dran bist. Also, ja, geht das Zeitchen. Ist da jemand dazugekommen oder habe ich einen Kommentar bekommen? Habe es gerade nicht geschnallt. So, Momentli, Moment, nein, ist kein Kommentar. Okay, super, super. Gut, habe ich nichts verpasst. Tipptopp. Hallo Schmocker. Salut. Jodio, Green Jay. So, gut, dann würde ich sagen, jetzt Brandeskalation, oder? Musst du dich noch umrüsten? Ja. Okay. Machst du die Härte, oder? Yes, sir. Lange Level 14 Waffen? Try Ich it. hätte grad Doppelklinge, wo gegen Feuer plus 96 Schaden macht. Probieren wir. Probieren Oder natürlich die Pistole, wo Level 14 ist, aber plus 1. Also wegen Prestige, oder? Ja. Ja, musst du wissen. Wir können probieren, wir können ja wieder neu starten, falls es nicht klappt. Also, verlieren ja nichts. So. Bong Time. 420 Bong Time. Oh, muss noch schnell Kopfgeld. Was, ich habe keine Marken bekommen. Ich komme doch jeden Tag 5 Marken über. Bist schon dort bei dem Brunnen gsi? Ah, muss ich kurz eine Münze reinwerfen? Yes, Sir. Das ist dein täglicher Bonus. Ich glaube, dort kommst du über. Ich habe mich mal beschwert, so, am besten, wenn man dort würde bekommen noch. Aber ja, dort kommst du über. Also, ich bin nur dumm gewesen. Es müsste zwei Brunnen rum haben. Ich suche jetzt noch den zweiten schnell. Es hat nur einen. Hä? Ich habe bis jetzt immer zwei Brunnen Nein, können nur der dort machen. unten. Aber je, ich kann auch wieder Dings reinrühren. Eine Münze. Yay, Münze. Cool. So, Münze. Bling. Hehe. Gut, täglicher Bonus. Yay, Kopfgeldmarke, vier Stück, yay, und ein Kern voll, den muss ich ja öffnen. Yay! Das ist eine Münze, kein Schlüssel, aber okay. So. Hey, wieso habe ich letztes Mal gemeint, es sind da zwei Brunnen? I don't know. Ich kann innerhalb von kurzer Zeit können zweimal im Brunnen irgendwas reinschmeißen. Darum. Ja, voll. Kannst du auch irgendwie mehrmals. Ich weiss auch nicht ganz, was da wie musst machen. Boah, die Berge juckt hure, Mann. Juck, Retour. Ja, bin der ja, bin der ja. So. Läuft. Hallo. Ja. Oh, Hundi, Hundili Bundi. Wo gehst denn du hin? Eben, ich versuche da den zweiten Brunnen irgendwie zu finden, aber ich weiß nicht, wieso ich das jetzt im Kopf habe, dass ich da seit letztem immer zweimal den Brunnen gemacht habe. Ja, okay. Ja. Eben, frag mich nicht wieso. Das ist eine Sache. Yes, sir. Yeah. So, also. Dann hast du dich umgerüstet. Yep. Gechillt. Jagen tun diese, jagen grün, nein, eskalieren tun, voll Brand, voll Brand, voll. Voll gut. Well, schau, da können wir wieder Text fingern. Dann auch. Wir fingern jetzt Sack. Aber das tönt mehr wie da der alte Film mit dem Louis de Funès, weißt du, wenn der Alien kommt wegen der Kohlsuppe. So, denn wenn wir jagen, kommt ein Luftschiff vorbei, denn wenn wir jagen, treten uns noch Leute bei, denn wenn wir jagen, Ist das Monster bald am Steak? Denn wenn wir jagen, ist das Monster richtig fake. What the fuck? Denn wenn wir jagen. Das ist unser Jagdsong. Unser Jagdsong, denn wenn wir jagen. Unser Jagdsong, denn wenn wir jagen. Und ja, wir jagen. Wenn Oh, wir ich habe den jagen, geilsten jagen Meditationsort wir die gefunden. Viecher tot. Was? Autsch. Hast mir mein Lied versaut. Was hast du gefunden? Der geilste Meditationsort. Oh. Oh nein, Nein! pass auf nicht, dass du weggespült wirst, Bro! Das ist geil gewesen, Papa. Oh, warte, Ziegentanz. Ah, ficke. So, Ziegentanz, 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 Ziegentanz. Nein! Aber jedes Mal, wenn man den scheiß Meditationsknopf drückt, dreht er sich um einen Winkel. Das nervt. Wieso? Kannst nicht genau so bleiben, wie man dich eingestellt hat. Da. Drecksviech. Na, Smoker, Achtung, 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 Smoker, los! Beweg dich! Uff. So, okay, wir gehen wieder zum Ziegentanz. Green Jay, Ziegentanz, oi! Spring da auf, ich weiß, dass das Luftschiff da ist, alles gut. Green Jay, Ziegentanz, Green Jay, Ziegentanz, Green Jay, Ziegentanz, Green Jay, Ziegentanz, Green Jay, Yes, Ziegentanz, hat Green Jay, funktioniert. Ziegentanz, Green Jay, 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 Ziegentanz, hey! Headshot. Läuft. Ja, gemütlich, gemütlich. Du kannst Zellen und Vorteile benutzen, um dir einen zusätzlichen Triumph im... Ey! Im Affigerei, Ei. Alter. Ein Trumpf im Ei. Ja, irgendwie, keine Ahnung, nicht können fertig lassen. Ich weiß nicht, wo du den Triumph hast können benutzen. Keine Ahnung. Hey! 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 Turok. Ah, Das ja, ist ich bin fake. ready. Das ist nicht der Turok. Was? Das ist eine Frau, das ist nicht der Turok. Von eben So. wegen dem Game, Turok. Ah, so, okay. Dino Slayer. Ah. Okay. Ist noch vor Dino Crisis gekommen. This is the rock! Wanna got you, baby! Give it to me, give it to me! I want rock! To rock! Warte, nächstes Mal sagst du mir, dann heb ich das Headset kurz ein bisschen weg, gell? Jo, diese muss Überraschung sein. Muss jagen, puff, Ohren weg. Was, jetzt sind wir nur drei? Ah. Egal, passt schon, Immer passt schon. Ja, aber die blöden Mongos, die versuchen irgendwas da zu modden oder zu hacken oder was auch immer. Kommen rein, gehen raus, kommen rein, gehen raus. Haben noch nichts gesehen, weißt du? Ich weiß nicht. Focus on those behemoths and the power they're feeding on. We need that energy back and ready. Skadusch. We don't need any more hypercharged Cheater. behemoths in the mix. Jetzt habe ich gehofft, mit Fernkampfangriff da anzugreifen, du Wichser. Nein, trotzdem, beste nicht weg. Skadusch. Au! Warte. Mann, ich hab Feuerrüstung, was soll der ganze Fick Schaden? mich. Du bist ja auch gerade ein Feuermonster, oder? Achtung, Turok! Hallo Turok! Ja, ich habe da etwas falsch gemacht. Ich habe Dings vergessen reinzutun. Bild Eisgeboren. Ja, aber ist das jetzt eine Prüfung oder ist das jetzt Nein, das ist der Dings, Eskalation. Weil, nicht doch mal der Schaden, den der mir gerade macht. Ich habe Feuerrüstung an, Mann. I don't know. I don't know. One Hit nimmt mir 80%. Was läuft? Schrifteli. Skadusch. Au! Hey! Warum? Das hat mich jetzt nicht mehr berührt. Wieso bin ich jetzt gestorben? Ich bin ja nicht am Brennen gewesen oder so. Jetzt bleib bei mir da. Komm nicht immer zu dem Turok über. So, abhimmelt. Und entlebt. Aha, ermordet heißt das, genau. Ah, cool. So. Ja, nimm mal den Schaden, den der gerade verteilt hatte. Ja, ist heftig gewesen. Brr. Da, Lebensraub. So, ich gehe mich da noch schnell holen. So. Tiere, Tiere, die Tiere, die Tiere, hier um diese Scheiße rum. Springe hier so dumm herum. Springe hier, springe da, springe wunderbar. Skadusch. Ciao. Have a great time. Das sind beides so verschwindende Hurensöhne. Ja, was bist du da? Komme gleich. Hau dem noch Bomben rein. So. Komm Ist aber gerade nicht normal der Schaden, was raushauen. Irgendwie sind wir noch 4 Experten, habe ich das Gefühl. Ja, that's possible. I don't know. Vielleicht ist es verloren. Eben, danke all die Mondos, die das Gefühl haben, da müssen ihnen Daumen jetzt gehen, gerade wieder raus. Den habe ich mal gesehen, mit wem er fighter, Mann. Ah, er ist auch schon da. Yes. Ich bin geheilt. Ja, warte, andere. Er ist nur sein Schwanz am Schwingen und schon nicht mehr Schaden, was denn auch. Er hat mal einen Angriff gemacht, ey. Da, die fucking Löhne, die fucking Freak-Viech. Very good. Bam, Motherfucker. Sehr schön, sehr schön. Hehe, verschielt, Motherfucker. Aber jetzt Booyaka. Bye bye. Nice. Nice. So. Jetzt gehen wir hier nach hinten, ring, ding, ring, ding. Vollgas. Gut, Offickery. Offickery hat mich einfach hinterher geschoben, haben wir das gesehen? Offickery, Alter. Offickery. Oh, wenn ich jemanden wiederbelebe oder so, dann gibt's grad Teamschild von 400 für alle. Chillig. Wo jetzt nichts Besseres gehabt. Habe ich das genommen. Oh nein, der gerade macht der Disco. Fuck you. Disco, Pogo, Dingelingeling, Dingelingeling, alle Green Chasing. Disco, Ja, what? Pogo. Oh, you are down. I'm coming. Ich bin Ow, I'm dead. Er hat mich one-hitted. Ja, same. Nein, jetzt. Dankeschön. Hat. Nicht schon wieder. Ist das jetzt dein Ernst? Was ist da mit dem Raum los gerade? Du stellst Fragen, ey. Ja, was? Ich bin doch gar nicht im Kreis gewesen. Eben, Ja, was das ist mit dem Kreis Raum los? rausgerollt. Das ist total verbuggt vom Schaden her. Das kann's nicht geben, Mann. Ich hab Feuerrüstung. Und das ist ja, wie es aussieht, auch wieder Feuer. Nicht mal mehr dran. Überlebe einfach, du Rock. Versuch nicht, mich zu wieder überleben. Ja, ich schwöre. Tu einfach töten tun. I don't know. Also, die wirklich, Leute, normalerweise die Eskalationen können für uns ziemlich easy. Voll? Ich verstehe gerade auch nicht, wo das Problem liegt. Weil meine Rüstung bleibt meine Rüstung, da hat meine Waffe nichts damit zu tun. Das ist so. Und da ich Helion, also Helios für Rüstung habe auf Maximum, check ich das nicht. Der Schaden, den er mir verteilt. Besonders, dass seit vorher nur Feuerviecher rum sind. Für einmal. Ja, voll. Ist interessant. Voll. Ah, cool, er kommt. Achtung, die Schnecke. Mann, die Hallo. fucking Nein, kommt der mit der Disco, ich hau ab. Ah, oh, geile Siech. Oh. Landpfützen. Oh, zum Glück habe ich mir noch ein Auto gehabt, sonst wäre ich jetzt schon tot gewesen. Ja, läuft. Und ich habe kommentiert das Kommentar von Kommentier und der Kommentier die. Ey. Kann ich Obwohl, das wäre anschauen gerade da. ideal. So, Nexo, was geht, was geht? Mann, meine Granaten verschieben gerade total. Au. Ja, was? Kapuja. Besiegen getut. Behemoth bites the dust. Cool. Do fine work, Captain. Now get ready for that Oh. Aether burst. Ah, Entschuldigung. Welt. Aber eigentlich könntest du schon zuerst das Leben aussaugen, das stört nicht, weil ich kann nachher viel mehr leben, wenn du mich wieder belebst. So. Ja, weißt du, mein Leben geht eh nur bis auf die Hälfte auf. Ich kann da noch einen nehmen und bin voll. So. Und was? Ja, wegen Zelle der Disziplin. Wegen dem müsste ich eigentlich auch Eisgeboren reinhauen, was ich nicht gemacht habe, und darum bin ich so schnell down. Oh, das ist auch interessant. Probieren wir. Jedes Mal, wenn ich die Laterne aktiviere, habe ich Nicht viel bei dir auch nicht. Warum jetzt plötzlich mit Facecam? Weil heute 420 ist und 420 ist etwas Spezielles. Darum sehe ich auch so aus. Weil eigentlich, ich habe schon lange Haare, aber du siehst, die sind braun. Da, das da unten, das sind meine echten Haare. Das da, das ist eine Perücke. Ah, die Säcke. So. Gut, aufgehört. Was, du hast eine Rasta-Lücke? Ja, Mann. Sieh her. Richtig gelügt, Alter. Richtig gelügt. So, Kabuja. Bitte. Bin tot. Komme! Oh, warte, ich muss schnell aussuchen. Dingelingeling, Dingelingeling, alle Green Chasing, Disco Pogo. Okay. Oh, die Sau. Ja, was? Ich kann doch extra deine Feuerdinger gerade wieder überspringen mit dem Jump und nein. Ja, weißt du was, ich stehe einfach selber auf. Ja, ich spare meine drei noch. Ja, chillig, da ist Aber ey, wirklich ein Wunder, dass wirklich, es sind alles Feuerviecher, hey. Voll. Strange. Also, liebe Zuschauer, ich weiss nicht, warum hast du so viel Muni mit der Pistole? Ja, ich habe so viel Muni mit der Pistole, weil ich Zwillingssonne habe und die überladen habe. Und dann gibt's da bei denen irgendwie so einen Bug und dann hast du so viel Munition. Und ja, zudem sind sie dann noch irgendwie doppelt so stark wie sonst. Also, die Säcke. Sind im Moment die stärksten Waffen im Spiel wegen dem Bug. Bis der gefixt ist, wird sich das auch nicht ändern. So. Was hast du den Bug jetzt auch von wieder Dragus? Ja, den habe ich auch. Den hättest du eben auch, wenn du die Zwillingssonnen hättest. Aber was? Ich bin wieder aufgestanden gewesen. Ich habe das nicht mal bemerkt. Ah, das ist nur mit der Zwillingssonne. Yes, sir. Und wenn du dann die überlatscht, dann kommt es irgendwann dazu, dass sie 200 Muni hat. So. Ja. Ja, haben ihr geschaut, ob das wirklich ein Bug ist oder sein Effekt? Nein, es ist ein Bug. Es ist kein Effekt. Nein, es ist wirklich ein Bug. Ich habe die früher schon hoch gelevelt gehabt und das ist bei mir früher nicht. Aua, fick deine Mutter, ich bin tot. Hallo Turok, please help, I need somebody, help! Thanks. Ich fress mal Moto-Heiltrank für alle. Kabuja! Rotzt in die Fresse. Au! Ich kann dich Reisli am Boden nicht beachten. Ich hab's wahrgenommen, aber nicht beachtet. Round 4. Abgeschlossen. Ah ja, obwohl, ja, du kannst ja nicht über die Hälfte, hast du gesagt. Oh, verursacht Betäubungsschaden. Also verursachter Betäubungsschaden baut eine Reserve an Kanonenkugel auf, die jede Minute oben herab gefeuert wird. Cool. Ja, läuft, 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 laufen, läuft, laufen. So, wir sind wieder da bei unserem Lava King Kong. Lava King Kong muss jetzt töten diese. King Kong Hunter. King Kong Busters. Who you gonna call? King Kong Green Busters. J-Team. Ah. Du, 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 du. The Green Team. Yeah, the Green Team. Egal, ich fress schon mal meinen Live-Sauger. Ui. Ui, ui, ui. Affigerei. Ey! Ui. Affigerei. Ah, okay. Ah ja, alles gut, bin da. Ich probiere mal den einen Arm zu schließen. Ja, Nein, er darf mich auch nicht mehr treffen. Nice. Gracias. Ey, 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 nicht weggehen. Gary. Oh. Oh, okay. Aufgepasst, aufgepasst. Nein! Ja, ich hab's überlebt, ja! Der nicht. Ja, was? Okay. Ich bin zu nah über. Egal. Damit. Ja, habe ich kein gespritztes mehr. Aber ich kommentiere das. Sein erster Arm ist futsch. Ah Mann, du sagst es dir, Uga Uga! Bunga Bunga. Voll Aber- machen wir mit ihm Unga Bunga, Mann. Unga Bunga, Brudi, Unga Bunga. Wie lang ist denn futsch? Der rechte. Also von uns aus gesehen, natürlich, also sein linker. Okay. Aber irgendwie hat er mir jetzt wieder was. Hä? Gerade vorher hat es Beruf gemacht und er ist weg gewesen. Also irgendwie doch nicht. Er ist nur noch aus Feuer gewesen. Aber Kann der Vitera-Viecher sich wieder generieren? I don't know, I don't know. Kommentiert es? Ich check den Sinn von dem Dauntless irgendwie nicht. Ich finde die Story nicht so ausgeleitet. Es ist kein Story-Game. Voll, es hat gar keine Story. Für das musst du Monster Hunter oder Genshin Impact. Genau. Warte, ich muss schnell. Ja, wieder. Nein, ja, der Sinn von Dauntless ist halt einfach, dass du so ein Spiel hast, wo du stetig dich ein bisschen kannst aufleveln und so, weil es ganz viele Leute gibt, die das sehr gerne machen. So Leute wie ich und der Smoker. Wir sind so, dass wir gerne immer ein bisschen stärker werden und ein bisschen mehr Voll, Damage man. raushauen und so. Yes, sir. Und down is er. Und Tactical natürlich, hä? Nicht vergessen, weil das ist das Wichtigste. Mann. Voll taktisch überlegen musst du auch. So, ich muss jetzt mal so. Ja, der Tour hat uns noch Bonus gegeben. Gut, aber die Brille behalte ich an. So, SACBB. Sackbe. Sackbebe. Das erinnert mich irgendwie so an eine Szene, wo ich mal mit der Ex im Bett hatte. So. Dort hat das auch reingepasst, so was sie einfach gefunden hat. Soll ich dich irgendwo lecken? Da fuck. Lutsch einfach mit Schwanz an, ich mir gedacht, Mann. Aber dort hätte ich auch können sagen: Suck, Baby! Ja, wenn man dich schon fragt, was sagst du da? Entscheid selber. Ja. Nein, ich habe nicht gesagt, entscheid selber. Ich habe gesagt, lutsch meinen Schwanz. Ich habe gedacht, entscheid selber. Aber ja, wenn sie schon fragt, lutsch meinen Schwanz. Aber nein, es hätte schon besser getönt, wenn ich einfach gesagt hätte: Suck, Baby! Ja, so geil. So, ein bisschen trinken da mal, ne? Voll. Und wegen vielen Trinken muss ich schnell aufs WC. Du immer go pissen, Mann. I know, I know. Entweder ist Tee oder es ist Bier. Eins von beiden. So, aber trotzdem, ich finde, dass es zu wenig Bosse gibt. Ich finde, dass es für jedes Prestige eigene Gegner gibt, weil du ein Prestige hast, dann ist es irgendwie langweilig, weil du nicht allein kannst gehen Eskalationen machen. Verstehe ich jetzt nicht so ganz. Ich probiere zu verstehen. Also du findest, dass es für jedes Prestige eigene Gegner sollte geben, oder wie? Ja, I don't know. Es ändert sich ja nicht viel, wenn du ein Prestige aufsteigst. Also, es ist ja mehr, dass du mehr Vorteil im Spiel bekommst, den Prestige aufzusteigen und nicht irgendwie, dass du dann gerade irgendwie Baba stärker bist oder so. Du bist ein bisschen stärker schon, aber nicht ultra heftig, keine Ahnung. Ah, warte, ich kann da irgendwie so eine Quest abgeben. Ja? Zwei sogar. Cool. Ey, sorry, bin wieder da. And that's okay. Habe noch mitbekommen, wie du gesagt hast, eben, sorry, dass es nicht so viele Bosse hat und dann habe ich müssen weglegen. Ja, nein, ich finde gar nicht, dass es jetzt irgendwie zu wenig Bosse hat oder so. Ich freue mich halt einfach immer, wenn ein neuer rauskommt, klar, aber ich bin ganz zufrieden damit. Also, vor allem für mich ist ja, ich bin ja nicht irgendwie mit Monster Hunter aufgewachsen oder so. Also, das Einzige, wo ich kenne, mehrere Viecher am Stück jagen, ist Pokémon, wo du sie willst einfangen. Voll. Oder speichern, versuchen zu fangen. Wieder laden, und wieder versuchen zu fangen. Genau. Und so wie viele andere, aber das sind wirklich die Hardcore-Gamers. Sie speichern vor einem legendären Viech und restarten den so oft wie möglich, bis es shiny auftaucht. Und das Ah ja, kann das ist ganz man krank, 1 Million Mal. Ja, voll. Ja, für das benutze ich lieber. Shiny kommt 1 zu 1 Million. Ja. Und eben, weißt du, für das nehme ich dann lieber die einfachere Option, um das Shiny zu bekommen. Und zwar, das ist eine kleine Kniffligkeit, wo man ganz einfach Cheatkarten nennt. Yeah. Ja. Ja, okay, du hast mir ja letztens gerade erklärt, du hast mit dem 3DS hast jetzt einen so. Nur, dass eben nicht jeder Code dabei ist. Das ist halt ein bisschen blöd. Voll. Aber sonst jemand. Voll. Das Problem ist, genau die cheateten Viecher kann man nicht mehr traden über den Weltmarkt mit Pokémon. Die detected's. Okay. Falls du versuchst, die dann zu täuschen gegen andere Originalviecher. Aber wenn du die gecheateten von den uralten Versionen hin und her graden kannst, bis sie den neuen hast, zum Beispiel. Das habe ich früher noch können, da ich noch die 3 verschiedenen Geräte hatte. Aber ja. Warte kurz bitte, ich muss da schnell lesen, Bro. Ja. Ich kann nur noch wollen sagen, eben, ich habe aufgehört, wo die Pokémon Bank dazugekommen ist. Ja, darf ich jetzt kurz lesen, bitte? Ja, schon, eben, ich kann nur Danke. Das wollen ergänzen. Okay, also mit Lass mich amigs auch fertig reden, ey, wär cool. Mein Satz dauert nicht sehr lang. Ja, da, Nicht immer. Nicht immer. Okay, jetzt aber, jetzt sorry, ich muss das jetzt wirklich schnell durchlassen, Bro. Yeah, mach, mach. Mit einem einzigen Treffer mit einer Waffe 800, ah, 800, nicht 800K, okay. Ich will sagen, das ist gar nicht möglich, Mann. Doch, mit dem Schwert mache ich auch schon 2500. Und du sagst, 800K ist möglich. 800 Kernschaden, nicht K. Eben, und ich habe 800K gelesen, Bro. Das habe ich gesagt, ist gar nicht möglich. Ah, okay. Ah. Ja voll, sogar der Drago macht ja knapp 5 Miller, hat er gesagt, oder? Voll. Okay, dann 50 Behemoth-Teile mit Schwert, 10 Unterbrechungen mit Schwert, Jagdpasserfahrung, aha, und optional Ah, das hast du sehr überspringen, bla schnell im bla bla. Gegensatz Ja, zum ja. Rest. Voll, da muss ich in dem Fall einfach mal anfangen, ein bisschen mit dem Schwert spielen wieder. Eine That's Frage, okay. wenn aber Ja. ein Teammitglied jetzt mit dir dabei ist und auch mit Schwert etwas killt, zählt das für dich mit während der Quest? Nein. Ah, schade. Yes, sir. So, aber jetzt kann ich da gerade mal noch kurz meine Kopfgeldjagd annehmen. Ja. Wenn jetzt da bei dieser Quest, also bei dem, so gesagt, sagen würde, erlege acht Behemoths mit dem Schwert, wird das zählen, falls es das Teammitglied erledigt oder nicht? Nur wenn dort, also nur wenn du jetzt bei der Kopfgeldjagd die Dings holst. Aber ich weiß, ich kann da ja Ja, weil normale dort steht ja immer Quests. per Team oder alleine, stimmt. Ja. Voll. Nein, ich meine jetzt eben für die Quest. Nein, Also nein, die das ist eine normale Quest. Das ist, dort geht das nicht. Das musst du wirklich alles selber machen. Ja. Nein, weil ich habe eben einmal halluziniert, wegen Unterbrechen oder irgendetwas von einer Quest, die ich geschafft habe, weil ich habe gemeint, das sei jedes Mal ihr gewesen. Aber eben, ich bin dabei, ich unterstütze. Läuft. Ja, Betäubungsschaden, das ist Aber gut. ich nehme. Das nehmen wir. Nein, obwohl ich bleibe mit der, dann kann ich die endlich mal leveln und dann auch mal auf Stufe 1 aufbringen. Also, Prestige 1. Läuft. Weil ganz am Anfang von dem Spiel sind Doppelklingen meine Lieblingswaffen gewesen. Easy. Aber irgendwie, sie haben keine Kombos, weißt du, mit Viereck, Viereck, Dreieck oder so. Und dann haben sie mir's verleidet irgendwann. Verstehe ich, sind ein bisschen lame, ja. I am pleased to see you. Ja, Randecke, see you. So, was fehlt uns da noch? Okay. Acht von diesen vulkanischen Splitter und ein bisschen Leder. Au, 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 mein Bein, was ist jetzt das gewesen? Au. Irgendwie so zwickt und jetzt brennt's. Au. Ja. Keine. Au. Du hast wollen bewegen und hast nur irgendwie links, rechts eine kleine kurze Bewegung gemacht und auf einmal ist es wegen dem, weil du das Bein nicht gestreckt hast. Irgendwas. Ja, Kannst du nicht I don't know, Aber- da zieht's auf jeden Fall. Keine Ahnung. Ja. Sehr unangenehm. Ja. Ich fühle mit. Danke. 420, Bro. 420. Ui. Au. In So. Infinity! Alter, es fühlt sich wirklich irgendwie gerade an wie so eine fette Schnittwunde, Mann. Ja. Unangenehm. Leute, sorry, ich hasse gerade auch. Ich habe mir heute Not cool. einen ganzen Spieß durch den Finger gejagt, gell? Warum? Hör Der auf. Zeigefinger, der linke. Von der linken Hand. Nein, während der Arbeit. Also ich wollte etwas vom Holz wegstreichen und auf einmal hat es gemacht. Pfium. Hat das angeschaut und die anderen haben mir gesagt, wow, tut das nicht weh? Ich so, pff, nein. Der ist gerade so unter der Haut, genau wirklich unter der ersten Hautscheibe oder vielleicht zwei, drei Hautscheiben. Ich so, pff, ich nehme das jetzt weg, ich habe den Sticher gespürt, ich nehme es weg und fertig. Die so, boah, Mann, ich könnte nicht mehr arbeiten und den Finger nicht mehr bewegen. Und dann ich sagen, du, schau, ich bin Schreiner Zimmermann, für mich ist das ein Bagatell. Solange nicht Faden gerade in meinem Finger drinsteckt. Das ist jetzt echt wirklich durch die oberen Hautschichten. Er hat von der einen Seite und der anderen rausgeschaut nochmal. Ich hätte von beiden Seiten können rausziehen. Oh shit, ey. Ja, der Nexo hat da noch geschrieben, ja, wo dann immer stärker werden und man dann mehr XP bekommt, weil man, wenn man zum Beispiel, wenn du Level 19 bist, dann kannst du fast nicht Level 20 werden. Also es geht mega lang, weil du von jedem Boss nur so 30 XP bekommst. Okay, Challenge accepted. Also, look, jetzt bin ich da auf Level 15. Ich mache mich jetzt da schnell auf Level 20 auf, ha? Ich bin Level 14 mit 1659 Experience und 1900 bräuchte ich für Level 15. Voll. Also 250 fehlen. Ja, das dürfte zwei Behemoths sein. Das machen wir Genau. schnell. Und das Ding ist, du kannst die höchsten Bosse fast nicht allein machen. Also ich meine Jagdgründe. Doch, doch, Brudi. Weißt du, du musst dich da wirklich einfach nur, du musst deine Rüstung aufskillen, du musst deine Waffen aufskillen, du musst wirklich alles umschmieden. Also am Anfang zum wirklich einsteigen ins Spiel ist es schwer. Aber sobald du eigentlich ein High-Rank-Spieler bist, ist das Spiel, ja, es ist teilweise fast ein bisschen ein Witz, wie schnell du die Viecher down hast, glaub mir. Also sogar wirklich die stärksten Viecher und auch da in den Prüfungen sogar, wo ich und der Smoker jetzt noch lang brauchen, so. Also wir brauchen ja wirklich sehr lange, ich und der Smoker. Wir sind jetzt noch nicht so OP, dass wir dort wirklich schnell durchkommen, aber auch dort, Ja, wir sind das immer noch low Viech gelevelt wegen der Prüfung. ja, voll. Für die Trotzdem Prüfung haben wir es sind wir geschafft. low level. Aber die Prüfung, die, auch wenn du dort wirklich OP bist, dann sogar die reissest du locker. Weil es levelt nicht mit dir mit, es macht es nicht stärker. Du kannst dich wirklich drüber ausleveln. Und das kannst du mit jedem Viech da machen. Und dann ist es eigentlich wirklich nur noch witzig, das Spiel, weil du gehst nur noch rumrennen und go Teile farmen, prinzipiell. Und da Voll, so die der Unterschied Rüstungen. ist, vielleicht geht er immer nur in die Jagd, dass er so wenig XP bekommt, statt in die Eskalation, niedrig Level. Ne, Das weiß ich ja nicht, weil es kann sein. Und wenn er da mit Start wegen des Slayers seinen Experience-Weg nicht vergrößert hat, kriegt er wahrscheinlich wirklich sehr wenig. Weil ich bin dort auch schon auf Stufe 3. Ich check nicht, was für Rüstung ist gut und was für eine Waffe soll ich nehmen. Oder ich check nicht, was am besten ist. Also eben von der Waffe her, da musst du halt schauen, was für dich persönlich am besten passt. Aber ich würde dir jetzt eine Waffe empfehlen, wie zum Beispiel der Speer oder das Schwert, wo relativ schnell sind. Kettenklingen sind halt, ja, das Mühsam. ist Geschmackssache. Also einige lieben sie, ich, nee, ich kann damit nichts Kettenklingen musst anfangen. Techniker sein, weil entweder ist es Voll, Nahkampf oder Fernkampf. genau. Und dann jetzt Und zum Beispiel, Entschuldigung, noch kurz da ja, wegen der Rüstung. Bei der Rüstung nimmst du am besten jetzt da zum Beispiel die Hand vom Malkerion. Wenn du mit dem Speer spielst, Entschuldigung, das muss ich noch sagen, wenn du mit dem Speer spielst. Nimmst am besten ja, aber die Hand vom Malkerion. zeig mir Da, noch Low-Level-Rüstungen, weil das wird Hardcore, damit du die ja, farmst. nein, er ist ja nicht so low level. Er hat einfach jetzt nicht gerade das beste Zeug, sondern nicht die geilsten Builds. Hm, ja, ich weiß nicht, vielleicht hat er gerade Zeit, komm doch mit uns zocken gerade. Ja, ich glaube, du darfst doch nur am Wochenende, ja voll am Wochenende kommt er. Ah, ist es der Mister? Okay, Ja, voll, voll. schade. Ja, eh, wir schauen dann am Wochenende für dich, Mann. Aber schau mir jetzt zum Beispiel da, die beiden da, die holen wir da, weil die machen da mit kritischen Treffer, siehst du dort unten. Und dann holen wir die Pföten da mit dem Raubtier, die sind auch fett geil. Und wir schauen natürlich, dass du auch gerade noch all die Zellen bekommst, die du brauchst dafür, so. Sonst wäre ich schon. Ja, Ja, dann Bro, machen wir wenn du doch on jetzt bist, gerade komm ich am Party. Samstag. Am Samstag. Direkt reserviert zum ihn aufleveln. Don't let the behemoths Ja, get you warte, down. er hat jetzt gerade gesagt, er ist schon. Ja, Bro, wenn du on bist, dann komm Party. Kommst? Kommst rein? Kommst? Ah nein, sonst wär. Ah, so meinst. Ah. Ja, nein, sonst. Ah, er meint, sonst wäre er schon on, wenn er da nicht nur am Wochenende dürfte. Ja, voll, sorry, verstanden. Ja. Ah, sorry. Freitag, Samstag und Sonntag können wir. Ja, voll. Also Freitag muss ich mich wahrscheinlich vom Kater vom Donnerstag dann erholen. Because Donnerstag, ich habe einen Geburtstag und dann Party und ja. It's your birthday. It's your birthday. Yes, sir. Diese gut, diese. Auf Französisch haben wir auch so ein Sprichwort. Es Ja, ist ist dein egal. Geburtstag und nicht der von deiner Mutter. Ja, das auch voll. So, okay, gut, also dann, aber ich habe Hunger, ich komme gerade wieder. Ja. So. Oder weißt du was? Leute, wir machen da mal einen kurzen Cut, weil mir ist gerade eingefallen, dass ich ja heute gar nicht irgendwie kann einfach raus schnell go Essen holen, sondern dass wir heute Essen bestellen. Und dann mache ich nachher gerade wieder einen Stream. Sollte nicht allzu lang gehen. So, gut, Leute, in dem Fall danke fürs Zuschauen. Bis der Lieferant da kommt. Voll. Ja, eh. Also Leute, bis nachher. Euer Green Jay. Peace. So, gut. Die Lititi.